Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, hören Sie heute die sechste große Botschaft, die mir der Herr am 29. September 2020 gegeben hat. Dabei handelt es sich um die längste, die ich bisher erhalten habe. Ich nehme dieses Video daher in zwei Teilen auf. Es ist eine sehr persönliche Mitteilung, die jeden einzelnen Menschen anspricht. Der Inhalt zeigt, wie sehr Gott uns alle liebt. Seine Worte sind daher eine Liebeserklärung an uns, seine Geschöpfe. Ich ersuche Sie um Verständnis, dass die umfangreichen Übersetzungsarbeiten immer mehr Zeit beanspruchen. Daher dauert es jeweils einige Tage, bis die Übersetzungen ins Englische und Französische vorliegen. Sollte eine Übersetzung noch nicht als Download zur Verfügung stehen, schauen Sie bitte in einigen Tagen nochmals auf meine Homepage. Vielen Dank. Nun zu den Worten des Herrn. Jesus sagte: Ich werde dein Herz mit Freude erfüllen, du meine teure Tochter. Ich liebe dich sehr. Verzage nicht. Ich walte über allem. Deine Demut hat mich verzückt. Das finde ich nur selten. Die Demut ist eine wertvolle Perle. Bewahre sie dir. Das erfreut und entzückt mich. Ich werde dir noch mehr geben. Warte es ab. Ein leeres Gefäß fülle ich gerne auf. Deine Bescheidenheit gefällt mir. Bescheidenheit im Herzen, bescheiden in der Haltung, so ist es recht. Alles will ich dir geben. Du brauchst nur zu bitten. Meine Großzügigkeit ist grenzenlos. Du glaubst es nicht? Ich werde es dir beweisen. Warte es ab. Es wird sich alles erfüllen. Ich gebe dir gerne, aus ganzem Herzen. Ich werde alles über dir ausstreuen. Du brauchst es nur einzusammeln. Welch köstliche Aufgabe ist dies für dich? Die anderen werden es dir neiden. Kümmere dich nicht darum. Bleib immer ruhig im Herzen, freundlich im Handeln, besonnen in der Tat. Dann kann dir nichts geschehen. Ich wache über dich, ich gönne mir keinen Schlaf. Die ganze Nacht wache ich über meinen Schäfchen, auch wenn sie denken, ich würde schlafen. Ich schlafe aber nie. Ich bin dein Gott. Amen. Alleluja, preist mit mir den Vater. Er hört es so gern. Macht ihm damit eine Freude. So habe auch ich ihn auf Erden stets erfreut. Alleluja. Kümmere dich nicht um das Geschwätz anderer. Deren Worte sind vergänglich. Nur mein Wort ist ewig. Amen. Beunruhige dich nicht, ich bin mit dir. Ich überdauere Welten und Zeiten. Groß ist meine Ewigkeit. Sie kennt keinen Anfang und kein Ende. Nur ich kenne ihr Ausmaß. Es ist für euch Menschen unvorstellbar. Eure Gehirne sind zu klein, um es zu erfassen. Ich gewähre euch Einblicke, wann, wo und wie es mir gefällt. Ich lasse euch nicht im Ungewissen. Sei daher niemals verzagt. Ich kenne den Weg und ich zeige ihn dir, sodass du mühelos voranschreiten kannst. Die Zeit der Prüfungen liegt hinter dir. Jetzt folgt die Zeit des Sieges. Ich werde durch dich siegen. Sei mein treues Werkzeug. Ich verlasse mich voll und ganz auf dich. Ich bin dein Gott. Mache dich klein, das gefällt mir. Es entzückt und erfreut mich sehr.
Lange habe ich auf deine Reifung gewartet. Jetzt bist du reif zur Ernte. Eine kostbare und schmackhafte Frucht. Du bist mir lieb und teuer, mehr als du dir vorstellen kannst. Meine Liebe wirst du erst im Himmel begreifen. Ich gebe dir jetzt schon einen Vorgeschmack davon. Es ist lediglich ein Bruchteil dessen, was dich erwartet. Freue dich daher auf den Himmel. Er wird deine ewige Heimat sein. Trauere deshalb nicht allzu sehr über die Toten. Sie gehen euch voraus ins ewige Reich. Ermüde niemals in deinem Dienst. Dein Lohn dafür wird einst groß sein. Ich bin nicht geizig. Ich verteile redlich an alle, die es verdienen. Jeder bekommt seinen Lohn. Manche bekommen ihre Strafe, die sie sich selbst erwählt haben. Ich strafe nie willkürlich. Ich bin stets der gerechte Richter. Gehorche mir, dann kann dir nichts zustoßen. Die Welt ist vergänglich, ich bleibe ewig. Nur noch eine kleine Weile, dann wirst du bei mir sein. Fürchte dich nicht davor, ich bin die ewige Freude. Bald wird es sein, bald wird es geschehen, dass ich dich zu mir nehme. Sei nicht traurig. Die Tage vergehen wie im Flug. Die Jahre werden wie Tage sein, und dann bist du bei mir. Nütze die Zeit auf Erden, um Verdienste zu sammeln. Jedes noch so kleine Verdienst ist in meinen Augen groß. Unterschätze es nicht, weil ich es schätze. Verkauf dich nicht unter Wert, lass dich nicht entwürdigen. Ich selbst habe dir deine Würde gegeben. Sie ist von unschätzbarem Wert. Jede Seele ist unendlich wertvoll. Ich habe deshalb mein Leben für euch hingegeben. Was hätte ich noch mehr tun sollen als dies? Sag mir, dass du mich liebst. Ich höre es so gern. Ich antwortete, Herr, ich liebe dich. Mein Herz ist so voll, mein Mund quillt über. Mein Wort ist euer Heil. Es heilt eure verwundeten Seelen. Es ist der Balsam, den ich euch gebe. Lest daher oft in der Heiligen Schrift. Es sind meine Worte und meine Taten, die darin aufgezeichnet sind. Achtet die Bibel. Achtet die heilige Eucharistie. Ich bin es selbst. Ich bin bei euch gegenwärtig. Denkt immer daran und vergesst es nie. Ehrt mich. Ich bin der Ehre überaus würdig. Ich bin euer Gott. Amen. Deine Scheu entzückt mich. Ich habe dich geformt. Du bist meine Freude. Ich erfreue mich an dir. Ich habe dich auserwählt, um mich an dir zu erfreuen. Du bist mein geliebtes Geschöpf. Zweifle niemals daran. Ich bin dein Schöpfer. Ich habe dich erschaffen. Du warst schon immer in meinen Gedanken. Noch bevor du in den Mutterschoß kamst, habe ich dich persönlich in meine Wiege gelegt. Du bist mein Baby. Glaub nicht, dass ich deine Worte im Gebet nicht höre. Ich lausche stets deiner Stimme. Ich heile dich von innen heraus. Ich bin der große Heiler. Keine Krankheit ist mir fremd. Ich kenne sie alle. Mir ist nichts unmöglich. Vertraue mir. Verzage nicht. Alles wird gut. Amen.